Alter, das Schlimmste habe ich gar nicht erzählt. Da, also da ist das Bett. Und da unten, da kommt kalte Luft raus. Ja, also könnte man das so über das Video sehen. Aber da kommt kalte Luft raus. Es ist hure kalt. Ich muss. Achso, ja, ich habe sowieso Thermohose an. Von dem her ist voll okay. Und da kommt auch immer die ganze kalte Luft raus. Aber da ist es nicht so schlimm. Weil das ist halt Dusche. Juckt halt. Iris. Tag 2. Ich habe gepennt bis um 12 Uhr, es ist jetzt gerade fast 1. Ich probiere gerade, das Zeugs einräumen da, in das Zeug, in den Schrank. Ich habe meine Kappe verloren, im Bus, leider. Peso-Kappe, eine von meinen Lieblingskappen gewesen, Mann. Aber die habe ich nicht mehr. Heute wird wahrscheinlich nicht so ein spannender Tag, weil ich muss eigentlich Bachelorarbeit schreiben. Dann habe ich um 5 Uhr etwa ein Gespräch mit meiner Betreuerin. Kann ich mal erzählen, wie es gelaufen ist. Vielleicht sagt sie, es ist ultra wack gewesen, muss neu schreiben. Dann finde ich absolut einen Ghostwriter hier in Korea. Sag ich so, wie es ist. Gestern ist eigentlich noch relativ viel gelaufen. Also ich bin gestern mit dem einen Mitbewohner, er ist auch Schweizer, und eine andere unterwegs gewesen. Gestern habe ich basically ein Knie gehabt, ich habe Pflaster gekauft und noch so eine Besen, Alter. Aber das ist so für die Dusche, damit ich so das Wasser kann so abschaben kann. Wir sind nachher noch zusammen gegessen, aber ich wollte dort nicht aufnehmen, einfach so, weil ich sie halt zum ersten Mal gesehen habe. Also meine Haare sind so hässlich. Es ist 6 Uhr, 6:15. In der Zwischenzeit habe ich mein Zimmer aufgeräumt und ich habe mein Bachelorgespräch gehabt, also Bachelorarbeitsgespräch. Ist abgelaufen wie sonst auch immer. Ich bin reingekommen in den Call, dann ich so: "Hello, hello, how are you, how are you, I'm fine, dies, das, Ananas." Dann frage ich, ja, hast du es gelesen, meine Bachelorarbeit? Sie so, ja, sieht gut aus. Ich so, ja, gibt es irgendwie etwas, was ich ändern vielleicht? Sie so, nein, passt eigentlich alles. Ich so, okay. Und dann ich so, ja, ich habe da das und das gemacht, aber ich bin ja eben da gerade am Zügeln auf Seoul. Darum habe ich nicht so viel gemacht. Sie so, ja, ist gut, sieht eigentlich gut aus. Machst du weiter so? Ich so, ja, safe, tipptopp. Wann machen wir den nächsten Termin? Ich so, in 2 Tagen, ist das gut? Dann sie so, ja, ist gut. Das war's. Das war's. 5 Minuten ist gegangen. 5 Minuten. Tschüss. Sie hat sich mal mehr Mühe gehalten. Genau wie das Meme. Wie das scheiß Zug-Meme. Mein Gott, Digga. Also, zum Zeigen, mein Zimmer, hä? Die Lampe steht und ich habe sie unnötigerweise beleidigt. Ich brauche die jetzt doch. Und die anderen, die zwei grossen Lichter, brauche ich nicht, weil die sind scheiße. Das Bett, ich habe da ein Küsschen hergefetzt, weil es eben so kalt ist. Habe ich eins einfach so da drauf gefetzt. Ich glaube, das Küsschen ist auch easy kalt. Ja, es ist relativ kalt. Für das, ich habe in meinem Zimmer 21 Grad. Laptop da aufgestellt, da schneide ich gerade auch eigentlich das andere Video. Ich bin noch nirgends. Supplements, mein Make-up-Tisch. Hä? Da ist Föhn, das ganze Zeugs. Ich wollte aber den Make-up-Tisch wollte ich eigentlich da her tun, damit ich Dings, den Föhn kann einstecken kann, weil jetzt gerade geht er bis dort hinten. Und das ist so hure anstrengend. Und ich brauche einen zweiten Stuhl eigentlich. Und dann kann ich so den so da über tun und so das so über tun, dann läuft es eigentlich besser. Schrank, ich habe alle T-Shirts, so Kleiderbügel aufgehängt, weil die passen nicht da rein. Die haben keine Chance da rein. Alles da aufgehängt, schön aufgehängt. Da habe ich Pullis und Jacken, so weißt du, die Peso-Jacke, pesoclub.com. Die Kappe wird immer noch vermisst. Da habe ich so ein bisschen random Zeugs rein, da wo ich keine kann, wo genau. Thermosachen, da sind Hosen. Es ist halt keine Ahnung, da Socken drin. Hat der Rest einfach. Dusche hat jetzt der Stock als Erweiterung bekommen. Ja, ist immer noch, wird halt alles immer nass, aber dafür habe ich ja die Gucci Flipflops. Das passt. Vielleicht so Info am Rande. Heute habe ich eigentlich gar nicht gegessen, außer so zwei Teile von dem. Müller, Shoutout, Alter, an Müller. Digga, ultra tasty. Wirklich ultra tasty. Ich treffe mich jetzt mit Danja. Essen, chillen. Keine Ahnung, wie lange wir chillen. Wahrscheinlich nicht allzu lang. Bis um 9 Uhr oder so, also max 3 Stunden. Weil ich bin immer noch müde. Ich bin vorher, wie gesagt, nochmal schlafen, nachdem ich um 12 Uhr aufgestanden bin, weil ich nicht haben mögen. Aber ja, juckt. Wir sind jetzt da. Wir haben riesige Dishes bekommen. Wir haben keine Ahnung, wie das ist, und wir haben auch keine Ahnung, für was die Blätter sind. Sie hat gerade gesagt, die Blätter sind wahrscheinlich da, um mir die Hände zu waschen. Ich so, nie mehr. Es gibt nachher nochmal ein Review. Ja. Wir haben es herausgefunden. Man isst das Blatt, wahrscheinlich eben. Man hat es nicht zum Händewaschen gebraucht. Hat sie jetzt aber auch nicht. Man nimmt ein bisschen vom Reis, Und das alles ein bisschen mixen und dann kommt es zusammen. Okay, she said I have to mix everything in there. Oh, and then Okay. Yeah. And then this Okay, rice. Rice. 아, 그 rice. Yes. Mix. Mix. 저 rice. This. This one. Oh, yes. Okay. Oh, try it. And then Ah, wow. It's good, like very. She sees that I'm desperate. Yeah. Also, wir sind jetzt draußen. Wir sind humiliated worden. Yeah, really, really ashamed. Like, bullied terribly. Nicht nur das, die hat uns die ganze Zeit angestarrt von dort hinten. Ich schwöre alles. Und dann ist sie auch noch einmal gekommen, um uns, also mir zeigen, wie man mit Stäbli isst. Ich habe gottlos verkackt. But the best part was that, like, afterwards, he was trying to eat with the chopsticks, and they started laughing and brought us forks. Ja, Laughing, like ich meine, it is what it is. Hey. It is what it is. Aber Essen ist eigentlich fein gewesen. No, it's good. Yeah. Ja, Essen ist eigentlich fein gewesen. Aber ich glaube, das ist relativ teuer. 17,5 pro Person. Ist auf 15 Stutz irgendwie so. Ja, aber ist okay. Would recommend? Ja, vielleicht nicht. Weißt du, No, it was good. The food was like, when are you gonna eat leaves again? Come on. Ja. Also eben, das Essen ist okay gewesen. Die Experience ist nicht so geil gewesen. Es ist lustig gewesen, aber. Ja. So. Ich bin jetzt vor meinem stabilen Schminktisch. Was ich aber zeigen ist, das, was ich gestern gekauft habe. Baby, 터뜨리고 싶은 너. What? 기 전에 I wanna make it pop, pop, pop. You want it. Von vorne nochmal steht es so. 터지길 원해. 가슴이 뛰는 이 느낌. I wanna make it Die Kappe sieht eigentlich so allein voll fresh aus. Keine Ahnung, was da eigentlich drauf steht. Aber juckt. Juckt. Und, funny story, gestern haben wir auch noch mit einem so einem älteren Koreaner geredet. Ich glaube, der Typ hat da anders viel erlebt. Und der war mit uns am Schnurren gewesen, auf Deutsch, auf Tamilisch. Boah, der hat uns den ganzen Metro-Ride hat er uns belehrt. Aber ein geiler Siech, ein geiler Siech gewesen. Der hat sich für Europa, glaube ich, interessiert. Ja. Ah, Dings ist gerade. Ja. Ich muss jetzt eigentlich schon wieder los. Wieder zu Anja. Jetzt gehen wir zu Anjas Place. Das gehört eigentlich in den zweiten Teil.